Liebe Vera, was genau ist ein Herzgeräusch und ist es gefährlich? Also es gibt unterschiedliche Arten von Herzgeräuschen, aber das häufigste ist ein sogenanntes Systolikum. Und ein Systolikum ist einfach ein Geräusch, das zusätzlich zu den Herztönen zwischen den zwei Herztönen gehört werden kann. Und 95% aller Kinder haben irgendwann einmal ein Herzgeräusch. Es ist aber in fast allen Fällen nicht gefährlich. Und zwar entstehen die meisten Herzgeräusche einfach im Sinne von Strömungsgeräuschen. Das heißt, dass einfach das Blut an Strukturen im Herzen entlang strömt und dadurch dann so Herzgeräusche verursacht. Macht gar nichts, ist ein gesundes Herz. Und meine Maus hier, die darf auch Leistungssport machen. Super, danke schön.